Hannes, Tete, was machst du denn hier? Geil, das ist... Nein! Sache, du hier auf der Party, Reggie im Hanf, Mann! Sache, krass! Warum bist denn du hier? Fett Party, mein Reggie im Hanf! Sag doch Hannes, oder? Ich such dich die ganze Zeit, ich such dich die ganze Zeit! Geil! Da vorne ist White Shorty und hier... Hast du auch schon gesehen, ja? Da vorne geht's voll ab, Alter! Ja, geil, dass du hier bist, auf jeden Fall! Ich hab mal gehört, dass du hier sein sollst, aber ich dachte mir, Luft durchfällt, vielleicht finde ich dich ja und ja! Wir haben eine geile Party heute, haben wir! Gut, dann kriegen wir mal, wo es herkommt! Wir haben umweltschleute, die hier sind! Wir haben hier ihre Flaschen liegen lassen und sie erretten und ich glaube, wir sind nicht mal lieber damit! Weil, da kann nicht sein, dass es jetzt hier so rumsteht! Das ist geil, der Wetter! Oh ja! Ja, auf jeden Fall krass, oder? Hammer! Wie geil ist das? Geiles Wetter! Richtig cool! Obwohl ja nicht wirklich Sonnenschein am Tag war, aber ey! Super, dass du nichts noch mal gehabt hast! Weil die Leute hier Hammergeld abnehmen! Egal! Reggae im Hand, ist das ein Wahnsinn! Reggae im Hand ist echt der Wahnsinn! Ach, schau mal eine an, wen haben wir denn da? Weil, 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 zauber! Wie geil, also geht echt ab hier, oder? Mensch, Hannes und Peter! Ja! Wir sind hier! Wir sind hier! Wir sind hier! Wir sind hier! Hammer, oder? Mann, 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 geht echt ab! Ja, schön, dass ihr da seid, Mensch! Sehr cool! Freut uns auch, dass du hier bist, auf jeden Fall! Ja, also so ein Zufall aber auch, man! Da sieht sich immer wieder, da sind immer die gleichen Leute hier! Und andere! Und andere von hier! So viele schöne Leute! So viele schöne Leute! Ja! Geil! Ja, geil! Abgefahren, ey! Richtig geil! Ja! Super! Das wird doch nicht verrückt! Geil! Geil! Wir kommen gleich hier! Echt? Richtig chillig, Leute! Richtig cool, glaube ich! Sau geil! Mann, ist das geil! Wir hätten da sein sollen! Ja, wir sind jetzt voll geil hier! Also, ich zumindest, hier karte mordensmäßig in Hunger, aber muss ich den Kinderladen nennen! Der Kinderladen, der steht jetzt um die Ecke da, der hat einen neuen Parkplatz. Ja, da müsste man gucken, nochmal, Labyrinth ist halt so riesig geworden, da findet man den Kindermann gar nicht mehr! Einfach suchen, der ist nach hinten! Und wenn man dem Geruch folgt! Aber nicht dem grünen Geruch, sondern dem nach der Nudelfahne! Ja, ich weiß es auch! Okay, aber Kinder-Nudeln ja genial! Ja, dann wollen wir mal nach hinten abspacen! Schauen wir mal zu White Shorty Sound und White Fire! Ja, so! Schau mal an! Ey, White Meister! Bis dann! Ja, alles klar! Bis dann! Tschau! Ja, also, geht richtig ab! Party, Party, Party! Ist ja der Wahnsinn hier! Überall Leute! Wo kommen die alle her? Da muss irgendwo ein Nest sein! Ja, und das ist auch... Schau mal an! Das ist auch der Abschluss hier von... Ja! Und auch zu sagen, das ist der Abschluss von Hannes und Peter Folge... Episode 2! Episode 2! Also, sprich die... Erste generelle Staffel von Hannes und Peter, war das komplette Sortiment, drücken wir es einfach so aus und... Die letzte Folge und ihr seid wieder mal... Dabei! Exklusiv! Heiß! Und nice! Dann schauen wir uns das Ganze hier erstmal an! Schau mal an! Schau mal an! Hör mal an! Ja! War White Fire Sound und Selecta White Chalde! So! Wie man sieht! Hammer Party! Geile DJs! Geile Wetter! Warte, will man mehr? Richtig geil! Okay, da ist nochmal ein... Damm, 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 Damm! Damm, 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 Damm! Damm, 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 Damm... Damm, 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 Damm! Damm, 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 Damm! Musik Musik Regenbogen im Hanffeld Geil Hanf mit Regenbogen Hanf mit Regenbogen Das ist nicht geil Zwei sogar Zwei Regenbogen Das ist ja echt Abgefahren Ich habe gar nicht gesehen Da kann man nicht öffnen Die ganze Zeit Ja, da kommt ein Bett Und die Sonne wieder raus Wunderschön